Dieses Jahr, 2008, werden Cliff und die Shadows ihr 50-jähriges Bühnenjubiläum feiern. Aber nicht nur diese Leute werden das feiern, sondern auch die spanische Band Lost Jets. Darauf freuen wir uns schon, denn sie werden auf ihrer Jubiläumstour zu uns nach Deutschland kommen und wir gratulieren jetzt schon mal im Vorwege. Und wir freuen uns.